Leevste Kamerad, mir sind die Erschten am Kaufler Horn. So weit nauf muss erscht emol einer kemmen. Ja, so weit heroben wie mir sind, kann keiner nit drober sein. Ja. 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 So ein herrliches Bergmassiv, wie's wieder alle vor uns stehen. Da, das Zipfeljoch, der Grattlerkogel, der Hohe Schwafler und... Ja, was ist noch das für ein Gipfel? Ach, da ist doch früher nie ein Gipfel gewesen. Der ist ja noch höher wie das Kofler Horn. Was? Höher? Das ist eine Unverschämtheit. Oh, aber das lassen wir uns nicht gefallen. Den hau ich dermaßen zusammen. Da pass einmal auf, du. Das können die nicht mit uns machen. Ja, wir haben schließlich auch unseren Stolz. Den hau ich dermaßen ins Tal hinunter, jetzt! Soll ihnen mal eine Lehre sein. Kein Gipfel ist höher als das Kofler Horn. Kein Gipfel. Packen mer's. Packen mer's. Ja!